Hoi zusammen, herzlich willkommen zurück bei Spritey Fox. Hoi zusammen. Salü mitenand. Bisschen Pyrotechnik. Ui, Vulkan. Jetzt müssen wir uns aber verstecken. So, also, was haben wir wollen machen in dieser Episode? Ja, mal unsere Freunde gut besuchen. Unsere Freundinnen. Besser gesagt Freundinnen, ja. Ganz geile. Wo sind sie denn? Wo sind sie Keine denn? Sau rum. Sind wir da richtig? Ich glaube nicht. Mal hinter das Haus. Leck, ist aber hure hure Hütte. Hört das an, wie heisst der? Der Mr. Playboy. Der Ju. Hugh Hefner. Der Hugh Hefner. Also ja, wir sagen dem nur Hugh. Ich sage ihm Heavy. Heavy. Willst du aufs Heavy? Das Ehrenmitglied von der Ja, schau mal da. Jetzt müssen wir aber cool laufen. Schau da hinten. Cool. Hallo. Laufen. Hey. Knut schon wieder drauf losgesäckelt. Ich habe es nicht erwartet. Hallo. Und Schwamm gehen nachher könnten wir auch noch. Ah. Zeigst du Schwefelhöhle dir gerne, wie innen. gut das im Ficken bin. Ja, die ist nachgelegt. Du musst einfach Komm, noch reiss dir das Typ Oberteil ab. Ja, das ist nicht die nach der, die wir gesucht haben. Tja, gibt's noch eine versteckt irgendwo in der Höhle echt? Ich glaube auch. Das ist doch die Ja, feine mal. Schwefelhöhle. Dort schmeckt es so gut. Wahrscheinlich. In der Lusthöhle. Es sei denn, wir sind wirklich im falschen Haus. He? Schau Oh, da das ist hinten. richtig. Da hinten ist doch der Heavy, nicht? Wo? Ja, dort steht er. Am Poolrand. Oh. Der Ju, Mensch. Oh, ich bin eingefroren. Oh no. Oh no. Warte, ich sehe dich noch. Schlag mich ab. Oh, jetzt Das sehe musst ich du dich nicht nicht mehr. zweimal sagen. Oh, jetzt bist du wieder da. Oh nee, das. Hat das Spiel nicht verlassen. Ja, jetzt bist du weg. Und Ist immer noch eingefroren. ja, ist gestorben. Scheiße. Also, Grüezi wir haben immer- miteinander, ich bin wieder zurück. In die Lusthöhle Grüezi. schauen. Ich bin wieder aufgetaut. Weil es war alles gefroren gewesen vorher. Also, weiter geht's auf der Suche nach den nackten Damen. Bis jetzt haben wir ja noch nichts gesehen. Sind Kann das sie die- wieder? Sind Kann das wieder die, die eine? dir versprochen haben, am Strand führen zu kommen, dort, wo du extra das Tüchlein angelegt hast? Ja, Die eigentlich, Cargo ja. Plane Mission. oder? Die hure Kifferin, die steht da oben. Die hat Schau aber da auch hinten, gemacht, ja. komm zu uns. Wo sind wir? Oh, ich bin wieder gefährlich nah. Sind Ja. wir immer noch auf dem Gelände? Ganz hinten, Ja. dort wo. Leck, das ist ein Riesenhaus, hä? In Separeda. Aha, da sind wir vorher schon gewesen, hä? Sieht aus, wie wenn sie gar nicht da hat, aber. Ja. Ah, da ist eben der Heavy. Jetzt, haben wir da ein bisschen, jetzt muss ich ein bisschen tanzen da. Was macht denn der Schafsidiot? Ah, wir da jetzt, tun wir nicht anmoderieren da? Nein. Okay. Kannst schon und willst, wenn du etwas zu denen zu sagen hast. Oh. Hallo. Ja, aber du. Das sind die richtigen. Ja, das ist Thomas. Richtige. Warte, ich mache ein Foto von euch zwei. Moment. Nein! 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 Oh nein, sorry! Also jetzt. Sie ist zusammengebrochen. Hier. Kann jemand Wiederbelebung? Gehst du mal auf die Seite, ist schuld ist, ne? Warte, ich bin noch dran. Nein. Nicht Sie hatte reinstehen. einen Schlaganfall, eine Tragödie. Kannst du mich auch da runterschlagen, dass ich auf ihr liege? Ja, gerne, warte mal. Probier's. Obacht. Checo hat das Spiel verlassen. Chris Maradona hat das Spiel verlassen. Bin ich rausgefallen? Du Ich bin noch stehst drin. noch. Stehst Checo, bist auch du noch da? Ich bin ein bisschen komisch drauf. Ich sehe beide noch. Ich Du laufe gehst um jetzt. Du gehst immer um und stehst wieder auf. Jetzt Knot ist da. Bei mir haben Nein. alle das Spiel verlassen. Jetzt sind auch alle weg. Ja. Ich bin noch da, kein Problem. Ihr lauft beide weg. Angst, Ja, bei mir. Hase. Gerade beide erledigt. Kno, du gerade laufst das beide. letzte Mal davon. Das letzte Mal. Kollege Schwein. Oh, weg ist Jetzt schauen wir, kommt der Medic da. Was kommt jetzt da für einen? Tut ein bisschen anschauen, was passiert ist. Ah. Das ist der Ding, der Hausenchirurg, hä? Noch ein bisschen grössere Implantate reinmachen. Was macht er jetzt da? Schreibt ein bisschen Zeug auf seinem Notizblock. Das ist auch gut. Jetzt geht er wieder. Hey, Junge! Wo sind die Sind die grösseren zusammen? Implantate? Du hast doch gesagt, there's still hope. So, jetzt säckelt einfach davon. Oh. Ja, aber jetzt Ah, hätte da ich mal kommst du eine die andere nächste. Frage. Wo sind die überhaupt? Ich glaube, alle in der Einzelnen. Ja. Einfach so, mitten in der Mission. Also, mitten im. Ist aber ganz speziell. Ja, Das wenn wir Update. mal uns treffen irgendwie bei jemandem. Ja, wir könnten ja einfach ein Mission machen. Könnten wir? Könnten wir. Soll ich eins raussuchen? Ich bin zwar gerade so Jawohl. schön Barman da, aber was soll's. Oh, jetzt kommen die Schmier noch, die müssen dann alles zur Sau machen. Lester! Lester, nimm ab! Nimm ab! Nein! Ja, fucking Cello! Also. Lester könnte da möglichst schneller tragen. So, was könnte man da machen? Was haben wir vorher gemacht? Oh, Bullenjagd. Ich wollte einfach Bullen jagen. Die kommt mir bekannt vor. Ich glaube, eine alte, oder? Ja, schalte. Ist nicht zwei Spieler. Ach so, warte mal. Bullenjagd, Ich Bullenjagd. glaube, du musst zuerst irgendwie einen Töff zerstören. Ah, mal ist zwei Spieler, hure Kacke sag ich. Wie wär's denn mit? Ich habe sonst noch Aktien und Akten. Level? Weiß noch nicht. Level 70. Zwei Player. Level 7? 70. Ah, 70. Ah, 70. Ja, hi. Moment. Die haben wir noch nicht, oder? Jubiläum. Nein, oh geil. Nein, schnell, schnell. Ist das, haben wir die wirklich noch nicht, oder? Mach, nein, voll nicht. Okay. Also, dann lade ich euch gerade ein. hä? Ich freue mich. Jetzt schlage ich gerade einen zusammen aus Freude. Jawohl. Ich freue mich so. Die schönen Blümchen. Es ist Frühling. Leck, aber die Playboy-Menschen, die habe ich noch nie gesehen. Dabei ist sie riesig. Ja, wir sind, glaube ich, auch schon ein paar Mal drüber geflogen. Halt nicht so Ja, von schon. näher. Ja. Ja, von außen siehst du es fast nicht, wenn du vorbeifährst. Jetzt bin ich im versteckt. verdammten Hotelkomplex. Hat er die Einladung bekommen? Ja. Nein. Bin ich echt überhaupt noch online? Und so? Ah, es geht ein bisschen länger da. Checo, Ja. Einladevorgang. Jetzt ist etwas. Ich spreng noch schnell zwei Damen in die Luft und dann. So, Deli. Ah, schon wieder Polizei. So. Muss ich jetzt die Brüste vor zertifizieren? Zensurieren? Zertifizieren. Zertifizieren. Ich glaube nicht, oder? Wenn ich ja. Oder nimmt YouTube das raus? Nein, ich glaube nicht. Ich habe zwar einmal auch den Nacktglitch gesehen, da haben sie das auch zensiert. Eben, gell? Das ist ein Witz. Nein, du bist ja ab 18, Bei oder? uns Views. Ja, schon ab 18, aber YouTube darfst du, glaube ich, keine Brüste zeigen. Schon. Ich habe meine ja schon versucht reinzustellen. Nicht gegangen. Das ist, wenn sich ein Mann Implantat reinmacht. Ja, das ist ein gutes. Das wäre mir etwas. Tranny. Ja, das ist erlaubt. Theoretisch schon. Aha. Ah, ich habe huere Durst. Ich bin hure Geht verkatert. zum Büro. Büro. Ui. Irgendwo oben. Bitte kein Büro. Das Leiterli rauf. Probier. Es kriecht ein Schneckli, es kriecht ein Auto nicht da. Schneckli. Leiter auf. Hey, Wirklich? Ich glaube nicht. Nein. Schuldi, schau mir nicht auf den Arsch, dann hast du den Knopf. Was ist jetzt Da oben? Machen wir das? Oder nicht? Ich glaube nicht. Wir machen eben keinen Weg. Jetzt gehen wir den Ablauf reinigen, oder was? Ja, wir wollten anders noch ablenken mit ein paar Fußtritten auf dem Dach. Aha. Also ich bin wieder runter. Ja, das. Ich auch. Ja. Das habe ich aber Da Schwein vorne gehabt. sieht Ja, ich mehr hab gedacht. versprechen. Glöckli gehabt. Autsch. Ja, wo geht's denn auf Schulti? Hast du einen Weg gefunden? Ja, musst du wieder ganz runter und einfach vorlaufen. Müssen wir uns Ah, ist das da, vorne reinkämpfen. das ist da, wo der Ding ist? Wo der Heli ist, ja? Ja. Cargo Bob. Ich bestelle mal schnell mein Auto. Lohnt sich das? Oh! Ja, Nein! ich habe das Gefühl, wenn die nachher noch irgendwo anfahren. Machst du genau so? Oh, ja, weißt du was? Machen es ohne mich. Bist du ins Wasser gefallen? Ja, mit dem Auto. Aha, ja, aber lebst du noch, oder? Ja, jetzt ja, ich hab Glück gehabt. Glücklich gehabt. Irgendwie schiesst es da. Ja, da hat es ein paar Gegner. Ja, du, wie bist du aufs Dach gekommen? Sag nochmal. Nein, da unten. Du musst aufs Dach, musst nicht. Siehst du? Ah! Endlich mal drin, etwas so geil. Da hat es schon ein paar Leute. Ja, schon. Komm ich echt da rein? Ah ja. Wo sind wir? Ich komme von der anderen Seite. Ja. Das ist halt so bei dir, hä? Jawohl. Vom anderen Da Ufer. Stegeli rauf, kommen Sie Köller. Oh, wo bin ich? Ich glaube, wir müssen rauf, wenn so ein V auf dem gelben Punkt. Oder so ein Pfeil. Ah, Schon? Ah, ah, ja, da, etwas gelernt. aber Profi unter uns, hä? Ja. Pfadfinder, weißt Nicht nur nicht Level du. 83. Siehst, jetzt ist gelber Punkt normal. Jetzt bist du richtig. Sind da die Typen oben drauf? Ecke des Terminal. Mach du. Oh, darf ich, darf ich? Ja, ich rette dir den Arsch. Wenn jemand will kommen. Oh, geil, das sieht ein geiles Hintergrundbild. So, das check ich jetzt voll. Bin jetzt hure schnell. Ja, wo sind die in Typen? Ist der im Regis drin, Wasser? 0771. Krass, krass, krass. Krass. Hure schnell. Beschütze dein Team. Wo ist der Typ? Dead. Oh fuck, nein. Oh, einen Fehler machst du mir schon von vorne. Ja. Dead. Lock. Das heißt doch Oh, jetzt Dreadlock. kommt das Boot an. Ah, da oben ist der. Nein, geh raus. Low. Scheiße, da kann man nicht. Oh oh. Kommen die eh nicht, hä? Ja, innen dran und außen dran. Scheiß Platz. Zum Glück haben wir das Geländer, wo wir uns können schützen können. Sensationell. Ja, oh. Wie sieht's da innen aus? Ja. Stell Ist mich endlich nicht mal- so gescheit an, aber... Eine Mission, wo du jemand reinkommst, wo nicht, normal nicht reinkommst. Ja, gell, das ist Du doch kannst cool. sicher reinglitschen. Ja, gut so, ja. Aber es gibt jetzt viel mehr gegeben. Was hat's denn da, gell? Oh, der PC ist Müssen wir knacken, dann schon wieder knacken. Schön installiert. Das ist ja verreckt. Oh, das ist mühsam, auch. Dort musst du so rumtrüllen. Was, ein Safe, oder was? Ja. Ah, mit Ist dem der da Rütteln drin? und so. Was so vibriert. Hat es da noch Kisten oder irgendwas? Ah, da ist das erste Hilfekasten. Hat aber nichts drin. Nein. Ist immer die eine Richtung, nachher die andere Richtung drehen. Dreimal. Aber die Zahlen sind immer die gleichen, also kannst du das merken. Ah, Moment, das wird aber gar nichts. Ich kann auch noch ein bisschen surfen am PC. Kannst du surfen? Mode und Gesundheit. Das Auto kaufen. Swellowco.com. Oh, jetzt kommen sie da raus. Oh ja. Okay, letztes Mal bin ich schneller gewesen. Da kommen die. Freunde. Ah, mach schon. Oh. Ich glaube, letztes Mal habe ich Glück gehabt. Die schreien. Ich geh mal da runter. Ja, wie er schön schlaft. Beruhigungstabletten genommen. Der sei vorher geknackt. Sehr schön. Stiel den Aktenkoffer. Oh ja. Ist er denn? Ah, nein. Hast du noch? Sehe nicht. Der Safe oder vom Checker. Der ist irgendwo dort oben. Okay, ich habe ihn. Ja, jetzt Ah, hast du- geil. Schon am Boden gelegen. Ah. Liefere den Aktenkoffer zu Lesters Lagerhaus. Geil. Hast du Kein Buller-Level? Problem. Oh, nein. Kein Problem. Aber ich glaube, es kommen noch jenste Leute. Nein, ich habe auch das Gefühl. Da hat es so Jeeps. So George Jeeps. Ich bin einfach einen Bullen geschlagen. George Chips. Kannst du nicht einsteigen? Aha. Ja, Moment. Eins. Nicht. Wow. Mi, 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 mi. Das ist noch geil. Ja. Aber das ist schon der von George Chips, oder nicht? Ja, schön. Was der. Aha, der Georgie. Nein, ich bin tot. Ist das der Schulze, oder? Hast du noch das Leben? Ich weiß nicht. Aber ich habe den Koffer gehabt. Ich weiß nicht, ob es merkt. Und der liegt da vorne. Achtung, kommt noch mal ein. Ja, ich lebe auch nicht mehr lang. Ich bin tot. Scheiße. Aber Nein, ich kann auch. Himmel hoch. Du kannst noch den schon. Jetzt muss ich auf der liegen. Ah, der Schulte ist ja noch dran. Ja. Tipptopp. Locker. Mit seinem grünen Käppli. Jetzt kannst du den Überlebenskampf machen, ja. Ah ja, genau. Es liegt ein Apfel. Ein Apfel. Yeah. Kein Fell. Schön. Komm, bringen, hi. Oh, geil da. Oh ja. Mit dem kannst du auf die Zugschiene gehen. Ja, da kommst du nicht vorwärts. Da jogge ich lieber die 2 Kilometer. Hure geil. Hey, gehen wir wieder mal Zug fahren? Ja, schon. Das wäre auch wieder mal etwas. Aha. Das Und ich vermisse ich ein befürchte, bisschen. Der Unobtainable Vehicle hat es, glaube ich, weg. Hans. Ja. So. Also auf Social Club siehst du ihn nicht mehr. Ah, okay. Oh, Hey, der oh. will nicht einsteigen dort. Achtung hinten, ja. Oh ja. Wunderbar. Die Kamera weg. Hey, der will auch nicht ins andere Auto. Hast du vorher bei mir schon nicht können einsteigen irgendwie? Ja, aber schief jetzt. Der Typ ist wirklich gejoggt. So. Jetzt. Ah, schau jetzt. Ah, immer noch 2 Oh, Kilo. geil. Jetzt sind wir alle vorgeschritten. Jetzt schaffen wir es vielleicht alle auf den Zug aufspringen. Das war ja ein sauer Zeug gewesen. Ja, Ja, komm, das wir könnten wir noch noch an einem anderen probieren. Ort. Ja. Haben wir das eigentlich mal. Ja, haben wir schon mal aufgeladen. Aber nachher haben wir es auch kaum geschafft, irgendwie mal zu dritt auf dem Zug zu sein. Ja, schon. Dann hat irgendeiner so bescheuert Granate im Zeug rumgeschossen. Ja, genau. Ich habe die Schuld jetzt hier geschlagen. Ja, ist ja dann scheiße gewesen. So, bei mir steht Der da Abend ewig ist lang. 2 Kilometer. Ja, bei mir auch. Nein. Bei mir ist eingefroren. Normal siehst du doch die Karte nämlich gar nicht, oder? Wenn du tot bist. Aha, das weiß ich nicht Ja, mal. glaube auch nicht. Sehr verbuggt heute. Ja. Ja, wir sind während dem Update am Game. Ah, heisst Die das Update? Ah, Die volle Rechenleistung für die Heiß. Jetzt gibt es vielleicht doppelte RPs. Hundertfache. Das erste Mal geschafft haben. Schön. Wunderbar. So. Das war noch glatt gewesen. Ui, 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 37.000. 4.000. Hey. Wow, very Das kann man nice. gut brauchen. Wie hat der Keck geheißen? Aktien und Akten? Mhm. Aha, das hast du schon gemacht. 70er, so geil. Ja, du, man, immer noch ist genug Level. 75er und Ah, nein, du bist noch 75er. Ja. Hure geil, hure geil. Very nice. Ganz lässig. Ja, da habe ich alles. Ist noch- Ja. Okay. Und rechts schießt mich zwar an. Ani, aber können wir schon mal. Von die auch. Haben wir beide, ja, dann machen wir weiter. Ja. Riskieren wir es noch einmal. Wobei, jetzt wird es langsam kneben, ja. Ja, Jetzt da habe bin ich auch ich schon. ausgeschossen. Ja, Brrzk. Fallschirmsprung haben wir auch rechts. Ja, Können wir schon nochmal machen, mir ist gleich. mir ist eigentlich. Machen wir wieder mal einen Fallschirmsprung. Ja. Haben wir schon lange nicht mehr gemacht. Und Abflug. Sicher in der schönsten Farbe präsentieren wir uns wieder. Mhm. Jetzt sind wir top drauf. Yay. Kannst nicht einmal wählen, da, was für ein Plan. Kannst du nicht. Also du hast nicht mehr Schuld, das ist schon ein bisschen auffällig. Ja, ich habe den vorreserviert. Die Gay Edition habe ich gekauft. Ich glaube, das ist die Spracherkennung vom GTA. Er erkennt, dass du ein Schwückel bist. Das hat etwas. Ja, jetzt kommt es raus. Nein, du, ich möchte mich auch outen mit dem Fallschirm sozusagen. Ja, das finde ich gut. Ist nicht immer einfach gewesen, weißt du, aber jetzt kann ich zustimmen. Ist mutig. White Power. Nein, wie heisst es? Das war der falsche Spruch gewesen. Also du meinst einen Weidbauer? Ja, genau. Einer, der auf der Weide Ja, Bauer Bauer, ist. oder? Ja. Ah, ja. Solltest du ein bisschen an deiner Betonung arbeiten. Das Mikrofon ist schon nicht so gut. Weißt du, mit der Spracherkennung. Ja, ist klar. So, jetzt kommt's aus. Wer ist der Gay? Neue Go! Challenge. Wer ist es? Wer ist es? Wer Oh, ist es? Ich bin's nicht. Ja, du bist aber am schwülsten von allen. Mit Nein, ich bin so ein Rothemd und so ein Tie. Oh, gut. Sind die Hey, nein, nein, nein! Schwarzer Block? In wer bin ich reingefahren? Geflogen. In mich. Ich habe alle Punkte vergeben. Oh. Oh, verrückt. Ich bin ein Sozialist. Oh no, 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 no. Felsen, hui, hui, hui. Ja. Das ist aber, das Du bist habe schon ich, ausgeschieden jetzt, glaube ich. Hey, sorry, gell, aber das habe ich noch nie gemacht. Nur zum Sagen. Die hakeln da irgendetwas falsch ab. Null Punkte. Sagt mir auch nichts, ehrlich gesagt, aber. Oh, ich sollte in der Mitte durchfliegen, ich Aff. Oh, da kannst du noch schiessen. Ganz frech. Das habe ich jetzt Scheisse. voll vergessen mit den Punkten. Ich fliege noch in den huren Baum hier. Ja, schön gewesen, du. Das ist gar nicht sexy. Ganz geil, das hat sich jetzt gelohnt. Nie beendet. Gratuliere. Ja, mässig, ja. Souverän. Ganz im Herzen. So ein Mongo. 80 Mal? Ja gut, also. Jo, bis zum nächsten Genial. Mal. See you next. Moment, hinter dem Hügel. Habe ich schon. Ja. Oh Mann, schade. Ja gut, also dann. Ade miteinander. Adieu.